Nochmal 1,8 Liter 16 Ventile KR Motor. 9200 Umdrehungen, also Schalldrehzahl. Hat einen selbst zusammengestellten Turbonetigslader oben drauf. Fährt hier aber noch relativ ruhig mit 2,3 Bar Ladedruck. Ja, das Ding fährt er nach Hause mit einer 5,64, seine Tagesbestzeit. 5,64 Sekunden, meine Fresse, das ist verdammt schnell. Somit geht der dritte Platz.
bardziej, nie? Żeli uśmiech! Napal! Ale kurwa z przodu. Jest nisko. Do lody.